Hallo liebe Freunde, Juri aus Sibirien grüßt euch ganz herzlich. Wie immer, jetzt stehe ich an der Grenze zwischen den Siedlungen Usaldba Marino und der günstigeren Siedlung Lebyaja. In meinen vorherigen Videos habe ich schon zwei teure Siedlungen gezeigt, namens Solovyi und Usaldba Marina. Und heute in diesem Video möchte ich euch eine Alternative zeigen. Alle drei Siedlungen liegen nebeneinander und die Preise sind hier billiger für das Grundstück mit Haus drauf, und vermutlich habt ihr auch ein Interesse für diese Angebote. Das erste, was auffällt, ist Landstraße. Hier gibt es keine Asphaltstraßen, man spart mit dem Straßenbau. Vermutlich gibt es hier auch keine Verwaltungsfirma, die sich um die Ordnung kümmert. Auf den ersten Blick erinnert mir diese Siedlung an eine deutsche Siedlung. Oder eher ein Dorf. Alle drei Siedlungen, Solovyi, Usaldba Marino und Lebyaja, wo ich gerade gehe, befinden sich neben dem Dorf Marusino. Auf der Karte kann man alle drei leicht finden. Nicht weit von hier befindet sich der Flughafen Tolmachowa, aber das stört überhaupt nicht. Manchmal höre ich, wie die Flugzeuge landen oder abheben, aber wenn man zu Hause ist, dann hört man überhaupt nichts. Und das passiert sehr selten, wenn sie so laut abheben. Die Landung erfolgt sowieso leise. Ich zeige euch so die Straßen nebenbei, damit ihr eine Vorstellung bekommt, wie diese Siedlung aussieht. Zum Kauf eines Grundstückes mit Haus muss man mit 70.000 Euro rechnen. Ja, zum Vergleich, für den Kauf eines Grundstückes mit Haus in der Siedlung Usaldba Marino muss man etwa 120.000 Euro auf dem Konto haben, und für die Siedlung Solovyi, die teuerste, muss man 150.000 Euro besitzen. Ja, ich gehe dann lieber diese Straße, hier ist es ruhiger. Die Häuser sind hier einfacher gebaut. Die Menschen hier sind nicht so wohlhabend in den anderen Siedlungen. Aber wenn man nicht genug Geld hat, dann kann man hier auch gut leben. Warum nicht? Beim Leben hier muss man auf jeden Fall ein Auto besitzen. Ja, das war Flugzeug von S7.
abgehoben. Ja, für 70.000 Euro kann man hier sich was leisten und man lebt hier, ja, man kann ein gemütliches Häuschen aufbauen, es einrichten und dann lebt man hier auch glücklich. Auch wenn die Siedlung einfacher aussieht. Das spielt keine Rolle. Also natürlich wäre es besser, wenn man mehr Geld hätte und dann in einer teuren Siedlung wohnen würde, wo wohlhabende Menschen unterwegs sind. Ja, es gibt auch leere Grundstücke, die bewachsen sind. Niemand kümmert sich um das Grundstück, sieht so aus. Aber ansonsten sehe ich, dass fast alle Grundstücke hier bebaut sind und sind bewohnt. Heute ist der 13. September 2025. Wir haben heute wechselhaftes Wetter. Draußen war es am Morgen plus 10, aber jetzt ist es vermutlich plus 15, aber trotzdem gibt es so kühlen Wind. Ich weiß jetzt nicht, wo ich hingehen soll. Vermutlich noch ein Stück nach vorne. Ja, nicht schlecht. Es gibt unterschiedliche Häuser hier. An dem Auto und an dem Haus kann man sehen, ob man wohlhabend ist oder nicht. Ja, ich gehe noch ein kleines Stück nach vorne und drehe mich dann um. Ja, die Auswanderung nach Russland ist immer noch möglich. Man muss sich aber darauf vorbereiten. Die Sprache muss nicht fehlen. Es ist besser, wenn man Russland schon als Tourist besucht hat, mindestens Kaliningrad. Dann hat man eine Vorstellung vom russischen Alltag, von den Russen. Und dann kann man entscheiden, ob das Land passt oder nicht. Ja, ich mache jetzt hier Schluss auf dieser Straße und gehe dann zurück. Also, liebe Freunde, ich bin zu Hause, meine Gastfamilie. Ich bin zurück von meinem Spaziergang. Danke, dass ihr immer noch mit mir bleibt. Ich stehe jetzt auf dem Balkon. Von hier aus kann man die Siedlung Усадьба Marino gut sehen. Das sind die Häuser hier in der Nachbarschaft. Die sind sehr modern, verkleidet mit Backstein, sehen nett aus, mir gefällt's. Ja, jetzt habt ihr die volle Vorstellung von den 3 Siedlungen, die hier in der Umgebung liegen, bei dem Dorf Marusino. Die teure heißt Solovje, die mittelteure heißt Усадьба Marino und die günstige heißt Lebyaje, wo ich heute war. Und jeder kann für sich etwas finden. Für jeden Geldbeutel gibt es ein Angebot. Und herzlich willkommen in Sibirien. Auf jeden Fall muss man Ersparnisse auf dem Konto haben. Die Sprachkenntnisse müssen nicht fehlen. Und dann kann man in Russland ja so gemütlich und glücklich weiterleben. Warum nicht? Und in Novosibirsk habe ich 15 Jahre lang gelebt, aber seit 2 Jahren lebe ich wieder in Irkutsk.
Warum sage ich wieder? Irkutsk ist meine Heimatregion. Ich habe in der Stadt Irkutsk an der Uni für Fremdsprachen studiert. Nach dem Studiumabschluss zog ich nach Novosibirsk und dann blieb ich in der Stadt. Und insgesamt waren das lange 15 Jahre meines Lebens in Novosibirsk. Aber Irkutsk gefällt mir irgendwie besser, ehrlich gesagt. Ja, Novosibirsk ist eine moderne Stadt. Die Immobilienpreise sind hier niedriger als in Irkutsk. Die Stadt wird ausgebaut. Hier gibt es sehr viele Angebote auf dem Immobilienmarkt. Irkutsk ist in dieser Hinsicht leider überteuert. Die Auswahl an Angeboten ist begrenzt. Deswegen sind die Preise in Irkutsk für viele Sachen teurer. Der Vorteil von Novosibirsk: viele Großhandelsspeicher, Großhandellager befinden sich hier in der Umgebung am Rande der Stadt. Deswegen sind die Preise hier günstiger. Außerdem hat Novosibirsk einen großen Flughafen. Von hier aus kann man fast in alle Richtungen fliegen, aber von Irkutsk aus kann man auch nach Asien günstig fliegen, zum Beispiel nach Thailand, nach Vietnam, nach China, in die Mongolei. Und ja, Irkutsk kann auch denen Menschen gut gefallen, die auf die Natur stehen. Um Irkutsk herum gibt es viel Natur, ganz zu schweigen, der Baikalsee liegt in der Nähe. Wenn man in Irkutsk lebt, dann ist man irgendwie in der Stadt gefangen. Das Altai-Gebirge liegt weit entfernt, man muss mit dem Auto bis dahin lange fahren, also nicht so bequem. Der Baikalsee liegt von Irkutsk entfernt nur eine Autostunde. Das ist das Dorf Listwanka. Auf meinem Kanal gibt es sehr viele Videos von diesem Dorf. Bitte anschauen, wenn verpasst. So, jeder kann jetzt auswählen, welche Stadt ihm besser gefällt, Novosibirsk oder Irkutsk. Ich kenne noch Krasnojarsk, aber das ist eine andere Geschichte. Habt ihr weitere Fragen zum Thema Leben in Sibirien, dann könnt ihr Ihre Fragen gerne in die Kommentare schreiben. Bei Gelegenheit beantworte ich sie ganz gerne. Ich bleibe in Novosibirsk bis 21. September. Dann ist die Gastfamilie aus der Türkei zurück und ich fahre mit dem Zug nach Irkutsk und werde dann meine Videos von dort weiter drehen. Bitte meinen Kanal abonnieren, wenn ihr ein Interesse für das Leben in Sibirien habt. Also, liebe Freunde, das war's von mir für heute. Hoffentlich hat dieses Video euch gut gefallen. Ich wünsche euch alles Gute im Alltag und wir sehen uns bald in meinen neuen Videos wieder. Bis dann. Tschüss.